Es geht weiter immer weiter zurück bei Super Mario Sunshine für die Switch. Ja, let's go! Da ist auch Mario wieder mit dabei. Mit von der Partie, will man sagen. Und ich übe gerade wieder ein bisschen die Steuerung, weil ich habe wieder geswitcht. Auf der Switch geswitcht. Nee, und zwar wieder von der Gamecube-Steuerung zurück auf den Switch Pro Controller. Weil Gamecube-Controller, ja, eigentlich schön und gut, aber gibt mir nicht wirklich einen Mehrwert, muss ich dazu leider jetzt sagen. Vor allem, weil wir jetzt eigentlich das ganze Spiel durch schon mit dem Pro-Controller gezockt haben. Und geht auch ein bisschen darum, ob ich jetzt irgendwie mit R oder ZR und so, sprich ob auf dem Stand raus oder während des Gehens irgendwie sage, oder man muss so machen, während des Gehens oder im Stehen, ja, interagieren möchte und das irgendwie mit dem Pro-Controller doch ein bisschen besser als mit dem Gamecube. Beziehungsweise für mich angenehmer. So, was machen wir heute, Freunde? Ja, es gibt immer eine kleine Planänderung. Es war ja so, ich hatte ja die ursprüngliche Idee von wegen, hey, die 100 Münzen Insignien mache ich offscreen und sage einfach nur so ein paar Schnipsel davon, also quasi wie ich eigentlich anfange, von wegen welcher Welt und so, was man beachten muss. Und dann natürlich, wenn ich die letzte Münze gesammelt habe. Problem an der Strategie ist, zum Teil findet man auch ein paar blaue Münzen und das war dann ein bisschen doof, die zu umgehen, absichtlich. Ja, deswegen Planänderung. Wir machen es direkt anders. Abgesehen davon, blaue Münzen haben wir sowieso noch relativ viele offen. Auch noch ganz kurz informiert, also heißt informiert, man sieht sie hier, dass wir jeweils direkt sehen, wie viele blaue Münzen haben wir pro Welt. Und es gibt pro Welt 30 blaue Münzen, also sprich sicher mal die Welten, also da vom Monte Bianco bis zum Plaza de la Palma. Die einzelnen Welten von dem her sind immer auch schon 7 Stück, das heißt 210 Münzen. Blaue Münzen in allen Welten verstreut. Das gibt einige. Piazza del Delfino wird es noch ein paar geben. Ob es da auch 30 sind oder weniger. Ich glaube, es sind weniger als 30, aber vielleicht 20. Ich glaube, wir haben hier doch relativ viele schon gefunden. Aber egal, das empfehle ich mir zu einem anderen Zeitpunkt. Jetzt geht es um die 100 Münzen. Die zeige ich jetzt auch noch alle. Weil ich habe gemerkt, wenn ich da irgendwie 2 Parts draus mache, schaffen wir die restlichen noch. Also es gibt Welten, wo es ein bisschen mühsamer ist, das stimmt, aber es gibt andere Welten, da geht es ein bisschen einfacher. Zum Beispiel, wie man hier sieht, wir haben noch 5 Welten offen von dem her. Zu Porto Dogo und Parco Fortuna kommen wir zum späteren Zeitpunkt. Dann noch darauf hinzuweisen, was irgendwie speziell daran ist, wo es am einfachsten wäre, dort die Münzen, alle Münzen zu ergattern. Also mein Parco Fortuna muss man nicht groß erklären. He? Ich glaube, irgendwie Kapitel 2 oder 3 war es, wo man am Strand herum ja, wo es sowieso am Strand herum marschieren ist, auch wegen der geheimen Welt und so. Und dort am Strand gibt es so viele Münzen, kriegst alle 100 Münzen problemlos voll. Wir kümmern uns heute um zuerst mal die Welt Plaza de la Palma, weil die ist ein bisschen spezieller. Das war die letzte Welt, die ich eigentlich offscreen ein bisschen testen wollte und ständig gefehlt habe. Deswegen dachte ich mir so, hey, jetzt mach ich es direkt mal so. Ups. Moment, da ist er falsch. Nein, Lido Sirena, scheiße. Okay, machen wir zuerst Lido Sirena. Ja, das geht auch. Und zwar hatten wir König Buhuken, Kapitel 4, Kapitel 5. Weiß gar nicht mehr. Na, Kapitel 5, komm. So, hier 100 Münzen zu ergattern, mag auf den ersten Blick schwierig klingen, ist aber durchaus in rascher Zeit möglich. Erst einmal die Flammen. Wir haben überall so ein paar Flammen, hier gibt man überall ein paar Münzen. Klar denken sich so, 100 Münzen, so, dauert eine Ewigkeit, aber es geht. So, machen wir also erst einmal alle Dinger hier. Auch hier sehr wichtig, weil an einer dieser verkackten Flammen ist immer noch eine blaue Münze. Ich glaube, das ist die zweite hier drüben. Also die hier müsste, glaube ich, sein. Jo, seht ihr? So, nehmen wir auch schon auf. Perfekt. Haben wir schon mal 8 Münzen. Das ist gar nicht mal so ein schlechter Anfang. Können wir direkt mal eingehen. So, warum das mit König Buhu? Das hat damit zu tun, ins Casino gehen wir später, und zwar zum Schluss, weil dort gibt es ein paar Münzen, ich glaube so um die 15 Stück sind es, glaube ich. Das Problem ist aber, wenn wir mal da drin sind, kommen wir nicht mehr raus. Und das ist natürlich ein bisschen kacke. Deswegen erstmal die Münzen holen, die wir hier so finden. Da haben wir hier ein paar, zack.
Jetzt hier noch eine. So. Dann auch hier wieder mal. Das gleiche. Und ja, das war jetzt eigentlich nicht geplant, Mario. So, ich glaube, die hier am Anfang hatten keine. Doch. Okay, im Testen hatten die keine. Interessant. Ja, also von dem, ich habe alle Welten schon mal getestet, wo man eben da die Wundermünzen am besten findet, also da. Damit ich da schon eine gewisse Ahnung habe, weil eben sonst dauert es Ewigkeiten. Dafür auch extra einen eigenen Speicherslot angelegt, um zu testen. Jo, seht ihr, das sind schon mal 28 Stück. Dann hier drüben nochmal 3. Oh, nur 2, okay. Verkalkuliert. Gut, 30. Jetzt bis ungefähr 85 müsste ich also noch finden, das heißt noch 55 insgesamt. Das geht auch, weil erstmal pro Stockwerk haben wir die Münzen hier. Wie immer 3 Stück. Passt sowieso, müssen sowieso nach ganz oben. Ja, müssen wir wieder mal ein bisschen... nicht so. Okay, war nur ein Stockwerk. War nicht schlecht. Erst einmal... Scheiß Türen aufmachen. Wie gehen Türen auf? So, dann haben wir zum einen hier auch mal noch viele Münzen. Wir haben dort drüben noch 3 Münzen, habe ich nicht vergessen, aber die hole ich später, weil ich sowieso nochmal hoch muss. Erst einmal haben wir hier irgendwo, ich glaube hier war der. Jetzt nur darüber ein bisschen nass spritzen. Erstmal müssen wir hier durch. So. Haben hier nochmal 2 Münzen, perfekt. So, hier ist sowieso relativ klar, was zu tun gibt. Oh. Relativ flott, krass. Außer sind wir irgendwie. Die hat es mir, warte mal. Kam ich hier noch hoch irgendwie? Ja, offenbar nicht, okay. Ja, spielt keine Rolle, gut. So viel dazu. Jetzt sind wir wieder hier im falschen Stockwerk. Dann müssen wir nochmal eins hoch. 40, sprich 40 sind es noch insgesamt. So, dann gehen wir doch erst einmal schnell hier rüber. Dann sind wir hier. Ja, hier gab es gerade keine mehr. Dann hier in diesem lustigen Ort. Aua. Erstmal alle Münzen holen, die es hier oben sowieso gibt. Ups. Du. Sind wir nochmal 4. Perfekt. Du. Aua, aua, das tut doch weh. So, und irgendwann bei einer von denen müssen wir noch dann wieder runter. Aber ich glaube, das war einer, der ein bisschen weiter vorne ist. Aua. Aua! Marios armer Kopf. Du. 60. Fehlen noch 40 und das haben wir schon, ja gut, sagen wir jetzt mal nach 9 Minuten schon mal geschafft. Aber ja, ich sag's mal von dem her, so betrachtet, es wäre natürlich schon. Also mal gedacht, glaube alle Münzen, also die restlichen Münzen, wenn ich irgendwie so ein 2 Parts sammle. Das heißt, kann man da unten auch ein bisschen, also ein bisschen denken, Folgen sind ja auch Special Parts. Aber auch 3 Parts draus mal gucken, bin ich nicht ganz sicher. So. Den richtigen erwischt, sehr gut. Hier gerade irgendwie nichts mehr. Hier kommen wir aber auch noch rüber. Dann haben wir hier noch ein paar Münzen, sehr gut.
Nochmal rüber. Hier sieht man es ja. Hier ist ja der geheime Ort. Wieder ein paar Münzen. Wenn mich nicht täuscht, gibt es ja noch ein paar Münzen. Jo. Ja, aber natürlich nicht so. Mario, ein bisschen Zielwasser trinken. Dankeschön. Vielleicht hat sowas. So, und dann haben wir hier noch die letzten Münzen für hier oben. Vielleicht kriegen wir sogar 90 Münzen hier oben noch raus, aber ich glaube, das reicht erstmal. So, dann wagen wir es natürlich. Und begeben uns ins Casino und holen uns die restlichen 11 Münzen noch. So, das mit dem Buhus hier. Hm? Du. Au. Geboxt an den Buhu. Ein bisschen Wasser aufgefüllt, sehr gut. Ja, fehlen bloß noch 2 und dann haben wir schon ein paar. Kann sogar auf die Buhus verzichten. Machen wir sogar mal. Und haben damit 100 Münzen Insignien hier im schönen Park. Aua! Oh, die Schmerzen. Diese Schmerzen. Bravissimo, Freunde. 100 Münzen im Casino. Ja gut, Freunde. Da haben wir jetzt mal zumindest eine dieser 100 Münzen-Insignien endlich gesammelt. Sehr gut, sehr gut. Also, Lido Sirena auch abgeschlossen. Fehlen noch Baia Paradiso und Plaza della Palma. Wohin begeben wir uns nun? Playa del Sol natürlich auch etwas. Monte Bianco. Kann man auch mal Plaza della Sola. Oder Sol, Dingsbums, whatever. Die ich eigentlich ursprünglich machen wollte. Und die für mich noch ein bisschen blind ist. Also das ist eben die einzige 100 Münze-Insigne, die ich jetzt im Test-Run, sag jetzt mal, im Offscreen-Test-Run noch nicht geholt hatte. Aus dem Grund, weil ich es ein bisschen verkackt habe und so. Aber das Prinzip ist klar, das muss so gehen, wird es auch. Wenn es ein bisschen besser anstellt. So. Und zwar versuchen wir unser Glück nicht hier bei Kapitel 8, ne, wäre ein bisschen fehl, da hier auch nicht, 10 Power auch nicht, ne, auch nicht. Das Geheimnis der anderen Seite, und zwar die Mission mit Yoshi. In der Hinsicht muss ich auch sagen, das Spiel zeigt einem perfekt, wo die ganzen Münzen sind. Da unten bei Yoshi zu. Wie genau, das zeige ich gleich. Erstmal nur die Münzen hier unten. Könnte ich auch schon mit Yoshi machen, aber ganz ehrlich, ich finde, das ist ein bisschen ein Krampf mit Yoshi. Also meine persönliche Meinung einfach. So. Was hier wichtig ist, entweder seid ihr einfach generell geschickter als ich, was nicht wieder schwierig ist, oder aber einfach so wie ich ein bisschen mehr Geduld haben, weil hier kann jeder falsche Schritt ein sofortiger Fail sein. Zu Beginn natürlich, wenn man sich überlegt, ja, 100 Münzen, du hast 10 gesammelt, stürzt aus der Welt, ist natürlich noch kein Weltuntergang. Wenn du schon irgendwie bei 80 Münzen bist und dann runterfällst, dann kackt es sich richtig an. So. Dann machen wir das mal noch so. Der Weg zurück natürlich auch wieder lustig, aber das kriegen wir gleich hin. Dann noch ein paar Münzen. Wenn wir schon mal hier unten sind, also generell würde ich es sowieso immer wieder empfehlen, einfach mal Leben hier zu farmen. Wow. Ich bin irgendwie fast ein bisschen
Weil so einfach kommt man nie mehr an ein paar Leben. Die Kameraführung ist natürlich auch genial. Das wäre mal ein bisschen mutiger. Also, 40 Münzen haben wir bereits in 100. Denkt man sich so, hey, das ist ja kein Problem. Ja, wobei eben die letzten können durchaus ein bisschen so sein, dass man sich fragt, wie kriege ich die jetzt? Aber alles der Reihe nach. Erstmal haben wir das. So, zu Yoshi kommen wir gleich. Erstmal will ich ganz kurz den Typen hier platt machen. Weil ich habe gemerkt, wenn ich den mit Yoshi snacke, kriege ich irgendwie immer nur eine Münze. Dabei hätte er sogar bis 3 zur Verfügung. Er ist nicht der einzige, der ist noch ein paar Mal vertreten auf der Map. Drüben müssen dann noch irgendwie 3 Stück sogar sein, also nochmal 9 Münzen. Immer schön Vorsicht. Okay. Hä? Interessant, da hatte ich jetzt nur eine Münze. Hier wieder 3. Ja, glaube ich, echt ein bisschen unterschiedlich. So, mehr hat sie nicht. 53 Münzen kann man sagen, jo, da ist ein guter Wert, damit kann man leben. Jetzt haben wir leider nicht gemerkt, was Yoshi gerne hätte. Okay. Jetzt kommt der Yoshi-Part. Der kann auch mitunter nervig sein wegen diesen Bienen, die wir gerade erwähnt hatten. Wir haben diese Bienen bisher eigentlich immer ein bisschen elegant aus dem Weg gegangen, was auch durchaus okay ist. Jetzt hingegen sind wir auf die Bienen angewiesen. Denn von ihnen gibt es viele, viele schöne Münzen. 53 haben wir, ja. Ich hoffe, es reicht trotzdem. So, erstmal, Yoshi kann die Bienen snacken. Die Münzen verschwinden zwar relativ schnell. Ja. So. Was wir auch noch nie so richtig gezeigt haben, man kann mit Yoshi die Dinger da runterholen, die Bienenwaben. Dann sind die Bienen richtig angepisst. Okay, ich mach's gerade irgendwie total falsch. So, am besten weg. Weil die Bienen verfolgen einen sowieso. Der Grund ist genau der hier. Weil wenn du jetzt irgendwie im Rand stehst und von so einer Biene getroffen wirst, dann ist das sehr, sehr übel. Gerade ein bisschen doof an. Wesentlich besser. So. Und sogar mitunter haben sie eine blaue Münze. So, 72. Jetzt holt die Frage, oh, die Kisten, wird haben die Kisten noch ein paar Münzen? Ich glaube eben tatsächlich nicht. Jetzt halt die Frage, wo können wir noch mehr Münzen herkriegen? Es gibt, ja, natürlich noch eine weitere Bienending, wo man halt Bienen snacken kann und so. Erstmal hier auf die Nase. Warum auch immer das so ist, es funktioniert. Blaue Münze plus ein paar normale Münzen. Ich frage mich nicht warum. So. Das ist eben auch hier ein bisschen gefährlich, weil wenn du hier ein bisschen abrutscht, das machst du vielleicht einmal und dann ist nicht mehr gut. So, 81. Aber kriegen wir doch die Bienen die restlichen 19?
der Frage möchte ich jetzt noch gerne auf den Grund gehen. Erst einmal. Wow, weg hier. Das ist mir auch offscreen immer wieder passiert, dass mir die scheiß Biene nachher runtergeschubst haben. Das war echt nervig. So. Jetzt weg hier. Ein bisschen hier hin. Oh. Ja, das kann wirklich ein bisschen nervig sein. Aber es funktioniert. Und von der Zeit her relativ human, würde ich jetzt mal behaupten. So, sammeln jetzt sicher keine Münzen mehr ein, weil ich es gar nicht brauche. Ja, super. Ich finde es schön, wenn irgendwie wieder 100 stehen, nicht... Aha, doof. Ja, wenn alle besiegen müssen wir sowieso wegen der blauen Münze alleine schon. Gut, nehmen wir halt alle mit. So, sehr schön. Danke, Yoshi. So. Jetzt nicht runterfallen, Mario. Wir hatten das schon ein paar Mal. Dankeschön. 102 Insignien.